Mittagszauber Im Garten wandelt hohe Mittagszeit. Der Rasen glänzt, die Wipfel schatten breit. Von oben sieht getaucht in Sonnenschein und leuchtend blau der alte Dom herein. Am Birnbaum sitzt mein Töchterchen im Gras. Die Märchen liest sie, die als Kind ich las. Ihr Antlitz glüht, es ziehen durch ihren Sinn Schneewittchen, Däumlingen, Schlangenkönigin. Kein Laut von außen stört, es ist Feiertag. Nur dann und wann, von Turm ein Glockenschlag, nur dann und wann, der mattgedämpfte Schall im hohen Gras von eines Apfelsfall. Da kommt auf mich ein Dämmern wunderbar. Gleich wie im Traum verschmilzt, was ist und war. Die Seele löst sich und verliert sich weit ins Märchenreich der eigenen Kinderzeit.